Hallo und herzlich willkommen bei Ektowolle, Psalm 117 aus der Volksbibel. Das sind zwei ganze Vers. Ich glaube, es soll sogar der kürzeste Vers sein, also der kürzeste Psalm aus der Bibel. Da habe ich mich recht im Sinne. Kleiner Fan fängt am Rande. So, Psalm 117, jeder soll Gott loben. Alle, einfach jeder soll Gott immer loben. Auch denen Gott ist... Nochmal, richtig machen, richtig machen. Alle, einfach jeder soll Gott für immer loben. Auch denen Gott egal ist. Sollen das proben. Wird nicht verschoben. Warum? Weil die Wahrheit sagt und liebevoll über alle Zeiten ragt. Danke Gott, du bist genial. Groß, phänomenal, nichts zu messen mit einem Lineal. Das war es auch schon. Vielen herzlichen Dank euch fürs Zuschauen. Euch hat noch einen schönen Tag. Das war der Psalm 117 aus der Volksbibel. Und auf Wiedersehen.